Liebe Kinder, wie ihr seht, schaut es heute ganz festlich und ganz besonders bei uns aus. Weil wir haben uns gedacht, wir machen heute mal einen ganz besonderen Sinnkreis mit euch. Und zwar wissen wir ja, dass einige von euch in dieser Zeit jetzt Geburtstag hatten oder auch noch Geburtstag haben werden. Und deswegen dachten wir uns, wir machen einen ganz großen, besonderen Geburtstagssinnkreis mit euch zusammen. Und für euch natürlich. Und für euch. Genau. Wir fangen an mit einem ganz traditionalen, zum Geburtstag viel Glück. Sehen wir wieder bis drei? Natürlich. Macht ihr mit? Eins, zwei, drei. Zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag viel Glück, zum Geburtstag, zum Geburtstag, zum Geburtstag, zum Geburtstag viel Glück. Bravo! Yay! Sehr schön. So, wir kennen aber noch viele mehr Geburtstagsslieder. Und als nächstes wollen wir singen, heute kann es regnen, stürmen oder schneien. Das kennen sicher auch ganz viele von euch. Also singt doch gerne wieder mit. Wir zählen wieder gemeinsam ein. Eins, zwei, drei. Heute kann es regnen, stürmen oder schneien, denn du strahlst ja selber wie der Sonnenschein. Heute ist dein Geburtstag, darum feiern wir alle deine Freunde freuen sich mit dir. Alle deine Freunde freuen sich mit dir. Wie schön, dass du geboren bist. Wir hätten dich sonst sehr vermisst. Wie schön, dass wir beisammen sind. Wie schön, dass wir beisammen sind. Wir gratulieren dir Geburtstagskund. Montag, Dienstag, Mittwoch, das ist ganz egal. Dein Geburtstag kommt im Jahr noch nur einmal. Darum lasst uns feiern, bis die Schwarte klappt. Heute wird getanzt, gesungen und gelacht. Heute wird getanzt, gesungen und gelacht. Wie schön, dass du geboren bist. Wir hätten dich sonst sehr vermisst. Wie schön, dass wir beisammen sind. Wir gratulieren dir Geburtstagskund. Super. Sehr gut. Was kennen wir noch von Geburtstagsliedern? Auch ich wünsche mir einen Regenbogen. Und zwar von dir. Kennt ihr das auch? Ihr dürft gerne auch wieder mitsingen. Magst du erzählen? Wir zählen gemeinsam ein. Eins, zwei, drei. Ich schenke dir einen Regenbogen. Rot und Elbenblau. Ich wünsche dir was. Was ist denn das? Du weißt es ja genau. Ich schenke dir und ein paar Zeichenblas. Sie spiegeln dein Gesicht. Ich wünsche dir was. Was ist denn das? Nein, ich verrat's dir nicht. Ich schenke dir einen Regenbogen. Er schwebt ganz leicht im Chor. Ich wünsche dir was. Was ist denn das? Ich flüstere's dir ins Ohr. Ich schenke dir ein rotes Herz. Ich verstehe dich, mag dich so. Ich wünsche dir was. Was ist denn das? Jetzt weißt du es sowieso. Sehr schön. Sehr schön. Ach halt. Kommt ja gleich noch eins. Genau. Und wir haben noch ein weiteres. So. Jetzt kommt ein bisschen Stimmung ins Haus. Weil du heute Geburtstag hast. Schön. Das Lied. Dann zähl mal wieder ein. Eins, zwei, drei. Weil du heute Geburtstag hast. Es ist bei uns was los. Und weil mir bei dir zugelassen ist die Freude groß. Wir wünschen dir, wir wünschen dir, dass dir heute alles glückt. Hey, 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 wo gebe das Geburtstag hin? Hey, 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 weil wir heute bei dir sind. Weil du heute Geburtstag hast. Weil du heute Geburtstag hast, ist bei uns was los. Und weil wir bei dir zugelassen ist die Freude groß. Vor dem Kuchen essen wir ein riesengroßes Stück. Und wünschen dir, und wünschen dir, von ganzem Herzen Glück. Hey, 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 hoch lebe das Geburtstagskind. Hey, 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 weil wir heute bei dir sind. Hey, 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 hoch lebe das Geburtstagskind. Hey, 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 weil wir heute bei dir sind. Sehr schön, vielen Dank fürs Gitarrespiel, Susanna. Und als Abschluss haben wir uns noch gedacht, singen wir das bekannteste Geburtstagslied einfach auf. Und zwar Happy Birthdays. Singt doch alle kräftig mit für alle Geburtstagskinder. Eins, zwei, drei. Happy Birthday to you. Happy Birthday to you. Happy Birthday, Happy Birthday, Happy Birthday to you. Alles Gute, Kinder. Alles Gute zum Geburtstag wünschen wir. Tschüss. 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 ít